that. Katzenklo, ja, das macht die Katze froh. Katzenklo, Katzenklo, macht die richtige, intelligente Katze froh. Katzenklo, Katzenklo, ja, das macht die Katze froh. Katzenklo, Katzenklo, macht die richtige, reguläre Katze froh. Gehst du ins Geschäft hinein, kaufst was Schönes für die Katze ein. Katzenklo, Katzenklo, ja, das macht die Katze froh und ihre Schwester. Macht die intelligente Katze froh. Eine Katze frisst mir die Haare vom Kopf. Eine Katze frisst den ganzen Tag. Damit es ihr gut geht, will sie fressen. Ich stelle ihr was hin. Sie isst es auf. Katzenklo, Katzenklo. Ja, das macht die Katze froh. Katzenklo. Katzenklo, macht die richtige, reguläre Katze froh. Recht herzlichen Dank. Dankeschön. In unserem Garten hängt ein Meisenknödel. In der Tanne, die ihre Zweige in den Himmel streckt. Da kommt der Meisenmann geflogen. Schade.
Ich hab da gedacht, ich wäre tot, ne? Ich hole mal eben meinen Hut. Das ist mein Lieblingshut, den habe ich mir selbst geformt. Zweige in den Himmel streckt. Da kommt der Meisenmann geflogen. Und er zeigt uns... Ich fühle mich beobachtet, aber ich mache trotzdem weiter. Und er zeigt uns ganz stolz seinen Nachwuchs. Sie krakeelen laut in ihrem Nest. Die Frau Meise gibt den Kindern Würmer, doch für den Mann, da bleibt kein Rest. Sei nicht traurig, kleiner Meisenmann, dass für dich nichts übrig bleiben kann. Denn die Kinder wollen essen, hier in Bonn und in Essen. Und der Meiser fliegt durch die Welt. Kleiner Meisenmann, dass du den Wurm nicht mit nach Hause nehmen kannst. Ich bin schon in der Geschichte schon etwas weiter. Da gemerkt, dass ich Text gar nicht gesungen und dann doch weiter angefangen habe und einfach vorausgesetzt habe, dass ihr den Text kanntet. Und auch das Lied und den Schluss. Ah, ich habe noch eine schöne Idee, ein Lied, was wir singen können. Naja, dann ist egal, dann gehe ich hier wieder hin.